Hätte ich mal konnte helfen. Denkt man sich dann, wenn Yoshi-Story kommt. Nimm's auf. Wir müssen jetzt noch klappen. Oh man, Alter, ich hab's jetzt... Boah, das funktioniert ein bisschen so gut. Das ist doch nicht sein! Ich brech's das trotzdem weg. Oh. Oh, was ist das? Ich muss noch einen Punkt stellen. Okay, ich hab's hier. Da... Also, ich hab's hier. Ich hab's hier. Ich hab's hier. So. Ich hab's hier. Ich hab's hier. Ich hab's hier. Ja. Hat er nicht gegen mich zuerst gespielt? Sein Warf. Achso. Ich hab gegen... Ich hab's hier mal... Ich hab's hier mal... Wenn mein Eisgern muss... So. He. Ich hab's hier mal... Ja, mein Eisgern muss fehlen. Toll. Dann ist Wartel. Ausgerechnet das Wichtigste am Turnier. Ja, mein Eisgern muss fehlen. Man macht doch die verfickte Abtel! Du dummes Kind! So. Und dann da. So. Und dann da. So. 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 Gott sei Dank ist das auf Video. Nein, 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 nein. Okay, klar. Hm? Ach so, dann warte mal, dann übernehme ich als Aufnehmer. Weil dann kannst du gegen Cloud spielen. Cool. Cool. Okay, meine Damen und Herren. Der mächtige Luma übernimmt. Der kann wenigstens kommentieren. Äh, es steht 1-1, wa? Jaja. Alles klar. Wir sind jetzt hier im dritten Match. Conaria. Fox von QQQ aka Milkman aka Captain Jenny gespielt. Die Peach wiederum von KP. aka KP. Okay. Äh, es sieht relativ eindeutig zur Zeit aus. Fox doch einfach mit zu viel... Na, Stage-Vorteil würde man sagen. Bin gespannt, ob die Peach das noch irgendwie mal rumreißen kann. Vielleicht versuch mal mit aufstehen, weil vielleicht wackel ich dann weniger. Hm, ich ne. Ja, das wackel immer noch. Schade. Egal. Also, 3 Stocks gegen einen, das ist schon... Ah, ich sag mal, relativ gegessen dieses Set. Außer vielleicht ne nette Stitchface-Combo. Äh, eine Down-Smash, noch ne Down-Smash. Die Chancen sind auf jeden Fall noch da, wenn der Stock vom Fox jetzt demnächst wegfällt. Aber... Er hat irgendwie gar keine Lust auf Sterben heute. Und ab zu ab, er und das war's und kapiert es direkt seinen Controller weg. Er hat gar keinen Bock mehr auf dieses Spiel. Jaaa, ich bin noch im Wunder-Break, hätte ich mal Joshi's gewonnen. Komm ich dann gegen deine Ice Climbers? Jaaa. Geil! Noch irgendein Kommentar zu dem Match? Ja, war schön. Philipp hat einen Match gewonnen. Ich bin mit beiden Kalakönen Loser-Break. Also, Philipp hat einen Match gewonnen. Ich finde das gut. Komm mal, Philipp, komm mal. Und den Fokus da unter Philipp. Oh Gott, das ist ja. Schön. Alles klar. Ja, dann... Tschüss, der Kosti!